Da ist immer noch was drin. Schmeiß drauf! Bist du Okay, doof? Leute. Doch. Pass auf nicht, dass du damit auf die Decke kommst, Schatz. Oh, das brennt Mama, aus. zieh mal an der Decke. Sand brennt mehr und Oder, mehr. genau, Laura. Ja, ich bin auch so ein kleiner Also Feuer. mir ist warm. Schmeiß jetzt die Packung da drauf. Ja, finde ich aber auch. Er schmeißt die Packung Passt da die jetzt. nicht aber meiner Ja, dann gehe ich aus dem Weg. Sag Bescheid, wenn du die Packung reinschmeißt, dann rolle ich. Ich hab sie extra offen gelassen. Dann ist ja okay, dann brennt die nur. Aua! Entschuldige. Ich hab mich gepiekt. Boing. Dann hätte ich Angst gehabt. Ich auch. Ich bin da hinten Dann wär ich schön auch bis schon mal gejumpt. weggelaufen. Wie pieksig das da ist. Dann wäre ich hier, aber ganz Lieber pieksen, als verbrennen. Ich hab Wie so eine Scholle so eingegraben, ne?